Alle Achtung! Ich dachte, die Tänzerin haben wir gesehen. Fräulein... Dietrich. Fräulein Dietrich spricht für die Rolle der Lola vor. Die kommt ja mit der Kuh beim Kalben. Sie ruiniert mir meinen Film! Du bist eifersüchtig. Hör doch auf, Penela-Geschwätz! Sie quälen mich gerne, was? Aber eins sage ich Ihnen, Herr von Sternberg. Ich werde das alles hier vergessen. Und Sie, Sie werde ich auch vergessen. Heißt das, Sie werden nicht mit mir nach Hollywood gehen? Ich kann das Kind doch nicht über den Ozean schleppen. Das ist das Einzige, was mir im Leben was bedeutet. Amerika wird dir zu Füßen liegen. Ich weiß nicht, ob es mich glücklich macht. Wirst du berühmt werden oder wirst du glücklich sein? Wissen Sie, wie spät es ist? Ich habe leider keine Uhr dabei. Aber ich? Hör! Wenn ich mit meiner Uhr umbringe! Dreh! Kochen! Putzen! Die Schauspielerin Marlene Dietrich interessiert mich nicht. Du kontrollierst mein Aussehen, meine Karriere, mein Leben am Set. Aber das hier, das gehört mir, verstanden? Hinter jeder Tür in diesem verdammten Haus steht ein Liebhaber. Aber Papi... Du verteilst keine Suppe ans Volk! Du bist Katharina die Große! Du bösartiges Monster, du! Zu viel Eitelkeit, zu wenig Talent. Kassengift. Diese Schweine! Ich bin die bestverdienende Frau der Welt. Ich finde, ich habe ein bisschen Respekt verdient. Ich gehe zugrunde, wenn ich mich jetzt nicht von dir trenne. Ich kann nicht sein ohne dich. Ich bin nichts ohne dich. Deutschland möchte sie wieder zurück. Das Reich braucht sie. Aber ich brauche nicht das Reich. Danke. Josef Filzmeiers. Versprich mir, dass du auf mich wartest. Marlene. Die Legende. Der Mythos. Der Film.